123 Niederpeuritz ist ein Stadtteil Dresdens an der Elbe. Es gehört zum statistischen Stadtteil Horstawitz-Pilnitz und wurde dem Ortsamtsbereich Loschwitz zugeordnet. Lage Niederpeuritz liegt im Osten Dresdens am nördlichen Elbufa und grenzt im Westen an Wachwitz. Östlich grenzt der Stadtteil Horstawitz an. Auf der anderen Elbseite liegt der dichter bebaute Stadtteil Laubegast. Oberhalb von Niederpeuritz liegt Helfenberg in der Dresdner Ortschaft Schönfeld-Weißig. Der Helfenberger Grund schneidet sich als kleines Nebental in Niederpeuritz beginnend in den Elbhang. Von Oberpeuritz ist das Dorfe durch Horstawitz und Pilnitz getrennt. Geschichte Die ursprünglich slawische Siedlung wurde erst relativ spät 1414 als Podegritsch erwähnt. Nachdem das Dorf lange in unterschiedlichem Besitz von Kleinadel war, kaufte König Friedrich August I. von Sachsen das Gut 1827 und baute es zu einem königlichen Weingut aus. Wie zahlreiche Dörfer entlang der Elbe unterhalb der Elbhänge lebten die Bewohner ursprünglich sowohl vom Fischfang als auch vom Weinanbau. Niederpeuritz wurde 1950 nach Dresden eingemeindet und blieb im Ganzen dörflich erhalten. Wirtschaft und Infrastruktur Aufgrund seiner landschaftlichen Lage und der Nähe zum Schloss Pilnitz sowie Loschwitz und Blasewitz ist gegenwärtig Tourismus die wichtigste Einnahmequelle für den Stadtteil. Niederpeuritz befindet sich in der Nähe von Weinlagen des Weinanbaugebietes Sachsen. Durch Niederpeuritz verläuft die Pilnitzer Landstraße, die Loschwitz und Pilnitz verbindet. Nachdem die Straßenbahnlinie nach Pilnitz eingestellt wurde, verkehrt eine Stadtbuslinie durch Pilnitz, die zum Schillerplatz führt.